Die schnellsten Landtiere der Welt. Die Katze erreicht einen Topspeed von 48 km/h. Das ist schneller, als der schnellste Mensch Usain Bolt jemals gerannt ist mit 44 km/h. Ein Rhinoceros 55 km/h. Bro, ich hätte so Schiss, wenn dich ein Rhinoceros verfolgt. Das Ding ist durch. Du bist Geschichte. So ein Ding ist das. Und was? Ein Leopard ist nur 58 km/h? Wölfe sind schneller als ein Leopard, das ist crazy. Hyänen 64 km/h. Ich habe auch Gigaschiss vor Hyänen, habe gar keinen Bock auf so eine Safari oder sowas. Und zwar vielleicht so eine Giraffe würde ich mal gerne mal treffen. Ja, ein Zebra 66 km/h. Wo ist das Pferd? Pferd wahrscheinlich ein bisschen schneller als ein. Ja, hier ist das Pferd. 71 km/h, das Pferd. Und hier haben wir so einen schnellen Hund. Die Löwen 80 km/h ist auch sehr, sehr crazy. Aber natürlich, das schnellste Tier der Welt, wir haben es alle in der Schule gelernt, ist nicht der Deer Doe, nicht die Gazelle, sondern der Gepard.